Willkommen zurück zu Lunar Silver Star Harmony und jetzt wirklich der finalen Folge. Ich habe mich dazu entschlossen, Kyles Resistenzen doch drinnen zu behalten, da ich mich erinnern kann, dass wenn wir gegen Galien kämpfen müssen, wovon ich ausgehe, er schon einige Elementarzauber hatte. Also meinetwegen lass es einfach jetzt so und gut ist. Okay, mal gucken, was jetzt passiert. Ob da noch ein Gebiet hinterkommt oder nicht. Ich habe mich ja geheilt, beziehungsweise, ja, ich habe mich geheilt, ne? Genau. Das klingt nach kein Gebiet mehr. Okay. Ja, wobei... Jetzt sind wir voll geheilt. Ich habe erst noch überlegt, ob ich vielleicht die Mädels auf 46 bringen soll. Aber komm, wir versuchen es erstmal so. Ich bin gespannt. Hier geht's nicht lang. Ein bisschen die Musik genießen. Das sieht aus wie die Stage für den letzten Akt. Den letzten Tanz. Tsuini Toki wa kita. 15年前の過ちを正すべき時がお前自身の手によってな。はい、魔法皇帝ガレオン様。You were never meant to exist in the realm of mortals, Althena. Now in human form, your body deteriorates and eventually your soul will fade from existence. But your divine power shall not. For its existence is eternal in nature, being inherited from one god to another throughout all eternity. Go forth, Althena. The time has come to fulfill your destiny. As you desire, Lord Galleon. Lunar. Yes. Dragon Master Alex. Let her go, Galleon. I am sorry to say that your simple request must be denied. Unfortunately for you, the object of your desire has a destiny more powerful than your meaningless affection. Althena's sacrifice will bring forth the advent of a new god. The advent of a new god? Yes, this world can only be unified by one who holds absolute power within their grasp. 15 years ago, the goddess ignored this basic truth and was reborn as a human child, placing her belief in the potential of the human heart. Yet such utter foolishness was her imprudent choice. Althena and Dine willfully cast aside their duty to protect this world, and our world has paid the price for their selfish desires. But now, I possess the ability to correct the grievous error they have foolishly enacted. Behold the power of the salvation I shall deliver! Lunar! End this madness now, Galleon. Of all the people in this room, you certainly must know that it's much too late to turn back. In order to reclaim the magic Althena released into the world following her rebirth as a human. Her body is essential as it acts as a key to reverse the process of transmigration. And that's it? For some measly power?
You're willing to end Lunar's life? Answer me, Galleon. For some measly power, you ask? It's quite clear that you fail to grasp the inner workings of our world. Concepts like the necessity of leadership are far beyond your childish comprehension. All you have never ever done is dream, fantasize really, of your great adventures. So let me educate you about the universal truth which you seem to have overlooked. It is power, absolute power, which is in the fundamental elemental of all things in this world. It won't be long until all of Athena's power, or Lunar's power if you like, is mine. And when the last wisp of her magic has been siphoned away from this world, Lunar's existence will cease to be, and I will stand as the new god of this world in her stead. Alright, Galleon, I've had just about enough of your trash talking. I've never needed anyone to tell me what to do, especially not a complete nutcase like you. Human beings don't need to be controlled to be happy. That's right, and that's why the goddess entrusted us with the power to make our own futures. We're not letting you take her precious gift away from us. I believed you once, Galleon. I thought what you were doing was right, but now I realize just how wrong you are. Galleon, is power the only thing that's left for you to believe in? Haven't you realized that there's no such thing as perfect power? By your own actions, you have already proven yourself corrupted by it. The mere idea of absolute power has driven you to do unspeakable things. Don't you understand, Galleon? Don't you understand that the only person who wants the world as it was is you? It can't be helped if I have a greater understanding of what the world needs than Athena. While the goddess remained absent from her tower, I watched, galled at the plight of her children as they struggled to survive without her rule. What you call freedom, Alex, is deemed cruelty. What will guide this world if it has no god, Alex? What will save it from itself? Our world doesn't need a god to shelter us from hardship. It's that very struggle that makes her gift to us precious. Her belief in us is proof enough that we're worthy of our freedom. And it's the potential of the human heart which Athena so fervently believed in. That will shape the world of tomorrow, not you. Zaremoto. ならばその力、私に示してみせろ。この世界を滑る者は神か人か、その決着をつけるぞ。アレス！僕らは僕らの信じる者のために戦う。行くぞ、ガレオン！ Okay, das wird der finale Boss sein. Alles klar. Jetzt ist er sogar noch stärker wahrscheinlich als vorher. Wie sollen wir das schaffen? Let's go for a bigger Thunderbolt. Ah Mist, ich wollte jetzt den Stab wiedergeben, ne? Ja, was soll's. Divine Litany. Endow Weapon. And Power Up. Ich frage mich, ich meine, er ist ja jetzt noch stärker, ne? Was ich nicht ganz verstehe, ist, wie wir seine Skills überleben sollen. Außerdem macht das irgendwie künstlich weniger Schaden. Ich meine, kleine Skill war nun mal todsicher deadly. Ich bin gespannt. Seine Hand leuchtet auf jeden Fall. Das heißt, jetzt kommt ein Zauber.
Aber gut, das heißt für mich eigentlich nur, ich werde auf jeden Fall eine Heilung vorbereiten, falls die danach kommen könnte. Sword Dance, Thunderbolt. Ja, du bereitest eine Heilung vor. Im optimalen Fall kommst du nach ihm dran. Und du brauchst ein bisschen noch seine Waffe. Ist der tot, ne? Nee, der Schaden war geringer als ich dachte, okay. Gott sei Dank. Ihre Heilung kam noch nicht, oder? Das heißt, die Heilung kommt noch. Das ist ja gut. Ja. So, die Frage ist jetzt, würde es sich lohnen, hier defensive Schilde für alle aufzubauen? Ich glaube nicht. Weil die einzige Attacke, die, glaube ich, physisch bei ihm ist wahrscheinlich sein Schwertschlag. Und die ist nicht die schlimmste Attacke von ihm. Und wenn jemand stirbt wegen diesem komischen Spark-Angriff, den er nochmal machen könnte, dann sind alle Buffs weg. Und wenn ich alle nochmal neu machen muss, ist es nervig. Also ich spare mir mal den Buff mit dem Defense-Krams und versuche so durchzukommen. Letztes Mal die Leuchtkugel auch gewabert, wie jetzt. Mal sehen, ne? Wir könnten die Runde zuschlagen, aber wenn wir wieder langsam sind und heilen, wir heilen besser, ne? Es ist einfach klug, um jetzt zu heilen, selbst wenn sie jetzt vor dran kommt. Allein die Chance, dass wir nach ihm dran kommen und dann seinen Schaden direkt heilen können, ist einfach zu wertvoll. Okay, dann hauen wir mal... Ich weiß immer noch nicht, was wäre stärker? Ein Eisgeysir oder ein Inferno? Mana habe ich ja genug. Ich teste mal beides aus. Die Anzahl an langhaarigen, silberweißhaarigen Endbossen in Spielen ist immer wieder faszinierend, finde ich. Was ist mit Damage? Okay, ist aber das Aufladen in der Hand überhaupt nichts Bedeutendes, oder? Das macht das anscheinend immer? Keine Ahnung. Thunder Rain. Heilung. Muss mal Inferno testen. Und du machst ein Shine Blade. Ja, die Halle kommt zu früh leider. Eisgeist hier ist der stärkste Zauber. Nice, gut zu wissen. Schön, dass mein Eiszauber der stärkste Zauber ist. Ja, 1000 Schaden. Ah, er ist tot, oder? Weil bisher macht immer sofort tödlich, weil das super viel Schaden macht. 436, ja noch mehr als vorher. Aber das kann doch nicht sein, dass er jetzt zweimal Fate Storm macht.
Das ist Pech, oder? Oder macht er das öfter mal? Ich schätze mal, das ist jetzt Pech. Voll, dass auch noch sie gekillt wird, die wiederbeleben muss, ja. Okay, diesmal müssen wir natürlich gewinnen, also gehe ich mal von aus. Okay, Revive One Person. Ist es eine Voll-Revive gewesen? Weiß ich gar nicht mehr, ich hoffe es mal. Wir reviven erstmal sie. Also wir reviven diese Runde beide. Was anderes können wir uns nicht leisten. Die Feder muss über Nash sein, genau. Und du musst bitte schaden. Solange wir jede Runde am Leben bleiben und immer noch ein bisschen Schaden machen und er sich nicht selbst heilt, ist alles gut. Das ist eine Sohnattacke, wusste ich gar nicht. Interesting. Guck, dass jetzt so ihn getroffen hat. Naja, egal. Jetzt haben wir gesehen, dass ihr Hammer tatsächlich immer Selbstheilung auf sie macht. Selbst wenn sie keine Zauber auf sich drauf hat. Okay, dir geht's gerade nicht so geil. Kommt der Heilzauber früh genug? Ich block mal lieber eine Runde. Das ist jetzt besser. So, du kannst im Grunde einfach deinen Thunderbolt machen. Und du musst bitte alle... Mach ich jetzt alle heilen, oder? Ich müsste eigentlich ihn heilen, ne? Also heile ich erstmal alle, bevor ich wieder Regenerationszauber mache. Du kannst eigentlich eingreifen. Zusammen mit ihm. Damage verursachen, bitte. Ich hätte auch eigentlich im Item heilen können und dann Regeneration neu machen können. Na egal. Schön. Genau deswegen habe ich ja den Ring noch an. Den Talisman. Weil er hat 12 Feuerzauber und da wird dann der Schaden halbiert für Teil. Immerhin. So. Okay. Sword Dance. Ich würde auch Dragon Healing machen zum Heilen zur Not, genau. Das machen wir jetzt mal. Mach mal einen Dragon Heal. Thunderbolt. Du machst deinen Restore-Zauber wieder. Eisgeisier. Power Slash. Weil Nash auch wieder Regeneration hat. Ich frage mich halt, ob er... Moment, das ist ein letzter Fight. Ob er noch irgendeine Superattacke kann, weißt du? Da habe ich so ein bisschen Sorge vor. Aber bisher hat er doch nichts gemacht, was nicht anders aussieht. Immer nur das hier. Keine anderen Ankündigungen, auf die ich hätte achten können. Wir haben Ulti voll, oder? Nice. So, ja, lot of damage. Okay, du könntest einfach eine Ulti jetzt machen. Eine Runde mal. Auch ein bisschen Damage verursachen. Und du sowieso. Und du auch.
Was? Was? Entschuldigung, was? Moment, der eine zweite Phase oder sowas, oder? Ja, wahrscheinlich eine zweite Phase. Erstmal ganz cool bleiben. Vielleicht kommt er gleich nochmal und dachte, oh ja, jetzt werde ich jetzt richtig stark. Abwarten. バカな。この私が神の力が破れるなどということが、そんなことがあるはずが。 Vielleicht können wir diese komischen schwebenden Masken und geben ihm die Kraft. Und er wird wirklich genau den gleichen Punkt erreichen wie damals der andere Typ, dessen Namen ich ehrlich gesagt nicht mehr weiß. Ich kann mir nicht alles merken. Was? Nee. Nee, Moment, wir wurden schon mal so geteasert. Ich bleib vorsichtig. You did it, Alex. We finally defeated Galleon. Lunar's going to be alright now, won't she, Alex? Galleon, why couldn't you see the light? Ja, das ist wirklich ein bisschen komisch. Ich meine, es ist immer schon ein bisschen schwierig. Gerade damals wurden nicht immer die besten Bösewichte geschrieben, aber ein bisschen schwierig nachzuvollziehen fand ich teilweise schon. Aber gut. This nightmare for Lunar is finally over. You've defeated Galleon once and for all. Wie kommen wir darauf, dass wir Galuna überhaupt gerettet haben? Wir wissen immer noch nicht, was mit diesem Körper da oben ist. Ob sie auch zurückholbar ist. Come on, Alex, let's go. Yes, to save Lunar. Oh, ich kann saven, cool. Ich glaube die Sache noch nicht, ne? When I think about a world without the goddess Athena, well, it makes me nervous. But it also makes me feel proud that she believes so strongly in us, Alex. And I want to earn her trust. I want to build a wonderful future for our world. By working together with all of you. 15 years ago, Athena and Diane made a decision to change their lives forever. It's not that Galleon didn't understand their decision, he just didn't want to understand it. He loved Athena, I'm convinced of it, and he was jealous of the Dragon Master. Ehrlich gesagt finde ich ihre Erklärung gar nicht mal so schlecht. Ein bisschen daneben, aus meiner Sicht, aber es ist ja, was ich gesagt habe. Ich glaube, dass Galleon eine starke Bindung zu Athena hatte, die auch in Richtung Liebe gehen könnte. Und dass es da ein bisschen drauf wurzelt alles, ne? Dass er vielleicht auch deswegen ein bisschen wahnsinnig geworden ist und das so ein bisschen erklärt, warum er teilweise ein bisschen irrational denkt. His heart was wounded and his belief was shaken, and she chose to become human. He must have felt like this world was falling apart, and that must have been when he decided to take on the power of a god himself. I wonder if Galleon did all this because he truly cared about the world. Or if he did it out of the lust for power in order to rule over everyone as the Magic Emperor. I guess we'll never know for certain, Alex, but there's one thing I'm very sure about. Ich glaube, dass du mit beiden Dingen falsch liegst, Jessica. Ich glaube, dass es wesentlich mehr crazy ist, was bei ihm abgelaufen ist. Your love for Luna is far greater than Galleon's power over her ever was. Galleon, despite being marked as evil by those around you, you managed to stand fast your beliefs to the bitter end, and for that I truly admire you. But the real tragedy of the story is that you never found the courage to believe in anybody but yourself. Kyle hat das ein bisschen besser erfasst, finde ich. So Kyle und Mia haben hier gerade ein bisschen mehr in den Vogel abgeschossen, so eine Kombination aus beidem. Bist du wirklich down? You were one of the 4 heroes, Galleon. You were one of my heroes. And you were Dragon Master Diane's best friend. How could you? Ich vertraue der Sache nicht, ne? Hold on, Luna. I'm coming. Natürlich. Das war einfach zu leicht, ne? What was that? It was Lunar. You humans are forbidden to approach. Lunar, I am Athena, the goddess of supreme authority who rules this world. How dare you desecrate my inner sanctum? Leave this place at once, or be destroyed for your ignorance. Alex, what's happening to Luna? She doesn't know who we are. That
That isn't Lunar. Ach, wirklich? Aufgrund der Tatsache, dass er so spricht, ist es wahrscheinlich Gallian. Well, it seems as though the world needs a god after all. You! Didn't we break enough of your bones, Gallian? Or are there a few left for us to snap? I have no need to fight you again when I have already emerged victorious. One? How can you say that? Because collecting the magic of the world has reawakened the goddess within Lunar. And better yet, her memories of dying, of being reborn as a human, have been erased. Once more, our world is under the control of absolute power. No! You're lying to us. You're wrong. あれが私たちの、そしてお前の守るべき神だ。さあ、ひざまずき、従うがいい。ドラゴンマスター、アレス。Nun, ich gehe stark davon aus, es war sein Tod, sein endgültiger. Ist sie der letzte Boss? Oder nicht? Ich weiß es nicht. Ich denke schon, oder? I will save you, Lunar. I'm going to take you home. I'm going to take you back to our home in Berg. Alex, I need you all to stay here. And this is something I have to do alone. Good idea, Alex. I'm ready when you are. Nell, you stay here too. Oh, okay, Alex. Okay, vielleicht kein Kampf. Vielleicht eher so ein Ich liebe dich und Liebe besiegt alles Moment. Auch wenn es ein bisschen cheesy ist, aber... Mal gucken. Remove yourself from my holy presence at once or suffer the swift consequences. Human? How dare you ignore my words, Dragon Master? You serve me, and you will obey me. You ignore the will of your goddess at your peril? Infidel. Den würde Schaden machen. I shall not warn you again, Dragon Master. Leave here or forfeit your soul. What are you doing? Stay back. I said stay back, human. Do not disobey your god, Alex. Aha. Erinnert sie sich nun doch? If you continue in your belligerence, you will be stripped of all your power, just as Stein was. Is that what you desire, Dragon Master? That is of little consequence to me, Lunar. Alex. Nein, schon wieder kein Ton. Ich hasse es. Naja. Das zerstört wahrscheinlich im Moment jetzt noch schlimmer, als man denkt. Ne?
Das ist halt schon hart ärgerlich, ne? Das ist echt fast schon Gründe, so ein LP gar nicht erst hochzuladen. Ich werde es trotzdem tun. Offensichtlicherweise. Aber es ist schon echt ärgerlich. Ja. Ich meine, es ist nicht wirklich mein Fehler. Es regt mich trotzdem tierisch auf. Ne? Was soll man machen? Aber das Projekt ist zu groß, zu lang und ja schon zu abgeschlossen, als dass ich das jetzt alles wegwerfen würde wegen dieser Situation. Ich empfehle euch nur, schaut euch die Sachen einfach in anderen Videos an. Es gibt mit Sicherheit Videos, die nur diese Sequenzen haben. Und da könnt ihr die wunderbar nachholen. Natürlich auch mal jetzt zwischendurch pausieren, einfach rübergehen, woanders hin, dieses Video gucken und dann nochmal wiederkommen. Das ist besser als ich im Grunde. Naja, komm. Lass uns einfach jetzt drauf scheißen und das in Ruhe zu Ende bringen. So, what's going on up there? I can't see a damn thing. What if Alex has been... Don't say that, Kyle. Don't you even think that. Alex will be fine. I'm sure of it. Look. The magic isn't flowing inward any longer. Now it's reverse direction. This is not good. Whip gets the whip as usual, Jess. Are you alright, Mia? Yes, Nash. We have to get out of here. I agree with Mia. We have to get out of here, or we're done for. We have to go now. Alex and Lunar are still up there. We can't leave until we know if they're alive. They are alive, and they'll make it out of here just fine. How do you know that, Nell? I'm sorry, but I'm not going anywhere until I... No offense, Jess, but I think we should listen to the cat. But Kyle... I can feel it in my heart that Alex and Luna are alright. Please believe me. Nell... Here we go. アレス、俺信じてるよ。必ずルーナを助けてくれるって。みんなで。Und schon wieder kein Ton. Wir sind's gewohnt. Ich sag nichts mehr zu. Mehr als ich dazu gesagt habe, kann ich leider nicht dazu sagen. Als ob die da sterben würden. Das bezweifle ich sehr stark.
Was mich wirklich überrascht, ich meine, ich kann jetzt ein bisschen reden, ist ja eh nicht viel zu hören. Lesen müssen wir natürlich trotzdem. Ich empfehle sowieso, sowas noch woanders zu gucken. Separate Video. Was mich wirklich überrascht ist, dass wir gar keinen Zusammenhang mehr hatten jetzt mit dem Blue Star. Ne? Jetzt gerade sehen wir den Blue Star nochmal, aber da sind sie ja wieder, die beiden. Ja. Vor allem mit diesen komischen Masken, ne? Die hätte ich nochmal erwartet, dass die irgendwie auftauchen. Ich meine, ich weiß, dass es einen zweiten Teil von diesem Spiel gibt, der nicht so oft remade wurde wie dieser hier. Was sich ein bisschen davon abhält, ihn zu spielen, ehrlich gesagt. Vielleicht kommen die da nochmal vor. Keine Ahnung. Aber soweit ich weiß, spielt der zweite Teil wirklich auch in einem ganz anderen Jahrhundert oder so. Also, keine Ahnung, wie gesagt. Wenn ihr richtig pfiffig seid, könntet ihr auch das Video, also so ein Video raussuchen und das einfach parallel dazu spielen. Mit dem Ton. Ah, Ton. Schön. Meribia, it's so good to be back here, Alex. It's so wonderful to smell the ocean on the breeze. It's wonderful just to see you smiling again. You're not too tired, are you, Lunar? I had forgotten how long the journey was. Tired? No. Hungry? Yes. Get me my hollow tummy to the nearest fish market. Oh, Nell. I'm glad you have your priorities straight, Nell. Tee. Why are you guys laughing? I can hear all your stomachs rumbling too. We're not just laughing at your endless appetite for a while. We are laughing because it feels good. Exactly. It's been so long since I felt this joyful. Yes, that's the word. Joyful. I don't mean to be rude, but I have to run to the mansion. When we killed Zenobia, we broke the spell she placed on my dad. I can't wait to see him. And I'll think I'll be running off myself. And just where you think you are going, brigand boy? Wherever you're going, Love Muffin. Are you up to something, Kyle? Sure you are. But I don't have time to figure out what it is. Come on, hurry up. Hold on, wait a sec. At least let me comb my hair before Mel sees me. Kriegen wir noch irgendwie eigentlich noch einen Hinweis darauf, was mit dem Wildschwein jetzt passiert? Weil erstmal haben wir die eine nur offscreen kämpfen hören. Wir wissen nicht, ob sie gestorben ist. Das heißt, sie könnte noch leben und den Wildschwein weiter anführen. Davon gehe ich mal auch sehr stark aus. Und wir hatten ja diese ganzen Sachen gesehen, diese Mitglieder des Wildschweins, die in Kokons leben mussten, weil sie gar nicht in dieser unwirtlichen Umgebung hätten überleben können. Das kann man nicht einfach so stehen lassen, oder? I'll be waiting for you. Bye. My mother's waiting for Nash and me on Black Rose Street. I'm going to tell her about all what's happened. And hopefully use that info as we discuss how to reconstruct the Magic Guild. Reconstruct the guild and rebuild Vane? That would be wonderful, Mia. It will be wonderful, Nash. Buildings can always... You're right, Mia. As always. Let's hurry, Mother's waiting. Alex, Lunar, and Nell. Come see us before you leave, alright? She's right, as always. Oh, musst du das jetzt jeden Satz sagen? Don't go before saying goodbye. Mia, I'm sure your mother won't be offended if we don't run to Black Rose Street. Wenn wir noch eine Szene bekommen am Ende, die ich dann wieder ohne Ton sehen muss. Das tut mir leid, das macht mich wahnsinnig. Ach, wenn ich sowas vorgewusst hätte, hätte ich da gar nicht erst gemacht. Na egal. Ich meine, ich bin trotzdem froh, dieses Spiel gespielt zu haben. Es war auf jeden Fall eine Bereicherung, weil ich es nie gespielt habe. So nicht, aber solche
ich sag mal, unkompletten Produkte abzugeben hier als Let's Play, finde ich ein bisschen ärgerlich. Es ist nicht um die Qualität, die ich hier abliefere, will ich gar nicht behaupten, aber so ein Minimum wäre schon nett, ne? Aber ich höre jetzt auf, drüber zu jammern, wir machen jetzt das Ende. Hey Alex, why don't we go and see Ramos? I bet his business is booming. That's a wonderful idea, Nell. I haven't seen him for such a long time. Well then, let's stop talking and start walking. Wo du jemand laufen würdest. Flattermann. Das ist wahrscheinlich noch so eine Verabschiedungsszene. Ich denke mal, Ramos, dann nochmal zu Black Rose Street, bei den beiden verabschieden, dann nochmal zu Mel's Mansion verabschieden. Und ich schätze, mit dem Schiff zurückfahren? Macht ja Sinn, wir müssen nach Berg zurück. Lunar, you look great. I knew you and Alex would be together again. Look at all the customers I have today, and I owe it all to you, Alex. Everyone wants to shop at the store where the mighty Dragon Master shopped. Ah. Wow, I just can't get over how happy you two look. I hope I feel that strongly about another person someday. I've been thinking about how this all began, Alex. If I hadn't convinced you to go with me to the White Dragon Cave that day. Luna wouldn't have been kidnapped, the world would have stayed at peace? Irgendwann hätte Galeon selbst Taten ergriffen, um Luna zu finden, glaube ich. I'm just kidding, Ramos. If you hadn't taken us to the cave, Alex would have never have fulfilled his destiny. You're a trickster, Nell. But you're funny. Alex, I wanted to come with you to Berg, but I'm too busy to get away from here just yet. Please tell my father and my nanny I say hello, and tell them I'm fine. Oh, hey Alex, check this out. I got this just for you. Lunar Bromide 1. It's the last I can do for someone who lent me money. At least. Come back here later and I should have some more. Gut, dass er irgendwelche anzüglichen Bildchen von Luna hat, die er uns dann schenkt. Hatten wir den Bromide 1 nicht von ihr schon? Wahrscheinlich nicht, bin ich mir wahrscheinlich ein. In welcher Situation hat Ramos dieses Bild geschossen? Hey Alex, I have a great stuff for sale. I know you like. But it doesn't come cheap, I'm sorry, but I'm selling it barely above cost. I promise you these items are worth every silver coin. Er hat noch mehr Bromides. Die können wir uns doch locker leisten. Ich glaube, ob ich jetzt alle Bromides habe. Gab es von jedem 1 bis 4? I really do have a lot of good stuff in here, Alex. Come on and buy something. Gucken wir mal. Wäre lustig, wenn ich alle bekommen habe. Ich glaube schon, ne? Jetzt haben wir gerade die Dreier bekommen für Jess und Mia, oder? Mal schon. Ja, also Ramos muss ja wohl mit jeder was gehabt haben, ne? Das ist der richtige Stecher hier im Spiel. Der hat die ganzen Fotos gemacht. Gut, was wir die ganzen Bromides gesammelt und gesehen haben. Okay. So, dann müssen wir von allen verabschieden. Ich würde sagen, wir gehen erst zu Rose Street, weil das liegt ja meistens vom Hafen entfernt, den wir wahrscheinlich am Ende ansteuern werden. Ich denke mal nicht so mit den White Wings zurückfliegen, sondern dass wir wirklich mit dem Schiff zurückfahren werden. Mother. Majesty Mia. I have always been proud of you, Mia, but never as proud as I am at this moment. You are more of a hero than I ever was, my daughter. As for you, Nash, I won't lie. You will have to work very hard to regain my trust. Mia speaks highly of you, and I know you care for her, so don't disappoint me again. Mother, I'm so happy. Oh, Mia, so am I. Mother, I promise I won't cry anymore when I'm worried or when I'm afraid. Now that I have so many things to take care of, I can't afford to be weak or show weaknesses. That's exactly right, Mia. That's how the new leader must be. What, Mother? What do you mean? Mia, it's obvious that my reign at the Magic Guild is over. It was my leadership that led to the corruption of the guild. And it was your actions that saved it and the world. Which person do you think has the trust and support of the people of Vane? I am confident, you, Mia, and after all you have done,
you should be confident as well. Nash, I expect you to support Mia and obey her commands. What she does not need at this crucial time is the history of the guild. In the history of the guild is to be doubted. Yes, of course, Majesty Lemia. I will help Mia no matter what the circumstances. I would help her even if doing so meant the destruction of my very soul. Yes, well... Nash. Mia, I know that under your leadership Vayne will soar to the skies again, and the Magic Guild will be more magnificent than ever. Thank you, Nash. I love you. Das war sehr plötzlich von mir jetzt. What? And you're right. With the help of Alex, Lunar, Jessica, Kyle and Nell, all the people I love. Sie hat's zerstört. We will create a magic guild that everyone can join. Promise me you'll work as hard as you can. Oh, of course, Mia. Of course I will. I'll do anything for you. Ah, why the look of disappointment, Nash? You didn't really think Mia liked you that way, did you? Wow. Wow. Okay. Also vielleicht ja doch, Nash, viel Glück. Naja, was soll's. Ich misch mich da nicht ein. Ich habe wirklich gar keine Magie mehr, ne? Also lustigerweise jetzt, wo ich kein Dragon Master Zeug mehr in mir drin habe, habe ich 0 Mana. Hello, Alex. Ich weiß nicht, wer da spricht. Ah, okay. Sie lebt also noch, dachte ich mir. Was? Ja, wow. I really thought you were toast. I mean, I'm really happy to see you. Many members of the Vile tribes have survived, and we intend to find a place in this new world. We know it won't be easy, and we know that we have to earn the trust of Athena's children. But just as Athena had faith in her children to do what was right, so does the Vile tribe. Fascia. Where will you go, Fascia? When will we see you again? We will seek out a part of the green earth which has never been explored. We will make it our home, and we will be reborn in the light of the goddess. Goodbye, Alex. Goodbye, Lunar. Okay, dann haben wir wenigstens da mehr wegen der Antwort bekommen. Gut. Do you think the Wild Tribe will find happiness, Alex? What am I saying? Of course they will. You're right, Nell. Everyone has a home in Athena's new world. And it's almost time for us to return to our home together. Das ist wie was traurig mit dem Blue Star. Man würde gerne mehr von dem haben. Ich glaube, ich habe in den späteren Teil der Blue Star mehr thematisiert wird. Weil eigentlich ist das irgendwie interessant, dass sie wahrscheinlich eigentlich von da stammen, ne? Wurde es eigentlich klar mal gesagt, oder war das bisher immer noch meine Theorie? Na, egal. Wo finden wir die jetzt wohl? Im Büro? In seinem Zimmer? Wir gucken mal. Ah, hier vorne. Okay, hat sich erledigt. Kyle, Jessica, what's up? You're going to meet Master Mel. How wonderful. Well, it would be wonderful if Kyle wasn't being such a butthead about it. He's too afraid of my dad to tell him how we feel about each other. Isn't that right, Kyle? Well, not exactly, Jess. It's just like that. It's just what? It'd feel weird intruding on such an emotional moment between you and your father. I don't want to be in the cause of any weird vibes. Besides, to Mel, I'm like an arch-rival battling it out for his daughter's affections. Oh, Kyle, you're just being silly. Now come and hurry it up. Hey! Jessica! Dad! Oh, Jessica, my sweet, wonderful daughter. I'm so glad you're alright. I never thought I'd hold you in my arms again. Dad, oh Dad, I miss you so much. What a wonderful moment, Alex. I'm glad we were here to see it. I'm glad we were able to help make it happen. Ja, Lula, du hast ja nur so viel in der Hinsicht gemacht, aber ist okay. My butler told me about everything that happened while I was out of action. I'm so proud of you, Jessica. My little girl grew up to be the savior of the world. Oh, Daddy, I didn't do it all by myself. Don't be modest, Jess. Alice couldn't have done it without you. Huh? Is that you, Kyle? Damn it.
You don't have to hide away from me, Kyle. Come here. Kyle, I know you love my daughter, and I know how happy you make her. So promise you're always gonna take care of her. What? What? I promise, Dad. Don't you think it's a little early to call me that, Kyle? Why don't we stick with Mel until you make an honest woman out of my daughter? Oh, of course. I don't want to admit it, but I always knew you and Jessica were meant to be. You were always the only boy who enjoyed it when she threw out you in the mud. Dad, you make it sound so dirty. That's a good one, sweetie. So, you won't mind helping us pay for the ceremony, would you, Mel? Since I gave up stealing, I'm just not broke. You're shameless, Kyle. How can I not love you? Wow. Na gut, das ist irgendwie trotzdem irgendwie noch ein bisschen angenehmer als das, was gerade bei Mia und Nash passiert ist. Also was soll's. I'm so happy for you two. Can I be your Dragon of Honor? Ja, dann auch euch lebt wohl. Verabschiedungen. Und das war's, ne? Jetzt können wir eigentlich nur zum Hafen gehen. Ich frage mich, ob sich vielleicht der gute Dine nochmal blicken lässt. Auch wenn er sich jetzt anders nennt. Ich fände es fast seltsam, wenn nicht, wenn sie sogar die Waldschreibvorsteherin gezeigt hat. Ich save mal. Eigentlich Blödsinn jetzt am Ende, aber falls das Spiel abstürzt oder so, weißt du? Nicht am Ende noch so ein Ding haben, ne? Das wäre schrecklich. Nö, anscheinend keiner. Können wir wirklich aufs Schiff jetzt? Resistance is the key, I see. I didn't expect you kids would be able to teach me something. Without giving up, maybe I too will hang on to my dream. That's it, to own my own ship. When you go to land to eat fish on your ship, please let me get on board, will you? Oh no, you could easily fly there with your own set of wings. Nicht mit dem Schiff? Ja, das interessiert mich nicht. Ich dachte, ich soll jetzt aufs Schiff. Wie komme ich denn jetzt hier weiter? Aus der Stadt rauslaufen? Das kann nicht sein, oder? Oder soll ich in die Bar? Vielleicht ist ja hier... Stimmt, Dein könnte auch in der Bar sein. Der war oft in Bars. Wäre jetzt ein bisschen weird, finde ich zwar. Woher ich das wissen sollen. Aber gut, wir wissen, er hält sich oft in Bars auf. Das wäre nicht undenkbar. Oh, nee. Aber eine Sequenz kommt hier. Weil er jetzt reinkommt. Nee, es sind mehrere Leute. Wer immer jetzt gerade spricht. Alex, we've been looking for you, but we were just about to give up. I'm glad we decided to stop and eat before returning to Pau. Ach. Die Prärie-Leute, ja klar. It's Tempest and Fresca too. Alex, you're truly the bravest of all Dragon Masters. I'm honored to be your friend. And I shall gladly give you my allegiance. If you ever are in need of help, just ask. Allegiance. Thank you, Tempest. Lunar, I've never seen Tempest respect anyone as he does Alex. You should be proud. So tell me, Lunar, when do you expect to begin burying the Dragon Master's children? What the fuck? What? Well, we haven't really discussed it yet. Why not? There can't be anything more wonderful than new life with the man you love. Tempest and I are planning on having a huge family. Just think, Lunar, our children will get to play together when we visit each other. Yes, that would be nice, but Alex and I have never... Lunar, if you were any redder, people would mistake you for a talking tomato. Alex, you're blushing too. I didn't realize Meribia was such a warm place. Alex, please make him stop. The people of the plains will never forget what you've done for them. And neither will I. Come and see us soon, Alex. Okay, war das das, was ich jetzt noch mitbekommen sollte? Ah, wenn die beiden kommen, warum sollte denn nicht auch noch mal Dein auftauchen? Ah, okay. Da steht er doch schon. Like! Nell and Alex, are you going back to Berg already?
Okay, ist wahrscheinlich jetzt die letzte Entscheidung, ne? Hey, komm. That's right. I'm going home with Lunar. Dragon Master Dainai. The man with that name died long ago, Alex. The age of gods and heroes is now at an end. From now on, our future will be shaped not by those with power or prestige, but by those with courage. You possess that courage, Alex. You always have. Thank you, Dine. I'm embarking on a journey, Alex. And this one seems as it will be a long one. Dieser Stelle sagt last one. Like? This world is boundless, Alex. I'll never claim all of its treasure or learn all of its secrets. But I don't feel hopeless about it. I feel fortunate. Fortunate that I'm alive and able to explore a world with such endless adventure. Like, about Galeon, I wanted to say, he died for his beliefs, Alex, and I know he wouldn't have had it any other way. But if there's one thing I sincerely regret, it's... No, this isn't the time to discuss that, Alex. Not yet. Not yet? Das ist das Ende des Spiels. Jetzt oder nie. あれすよ。考えてみれば、俺たちは皆未来へと進む時間の中を歩いていく。旅人なのかもしれんが。そしていくつかの偶然と必然が人と人との出会いを作り、あるいは別れを生む。面白いものだな。お前たちの未来への冒険の旅は今始まったばかりだ。幸運を祈ってる。アレス、ルーナ。Wenn man schon den Voice Actor für die hört, dann wünscht man sich, es hätte ein bisschen mehr Voice Acting gegeben. Sayonara. Like. Meinetwegen like, wenn es dir lieber ist. Alex, I don't know why, but I have a feeling that we will meet him again. You're right, Nell. I feel it too. Luna, let's go home. I was beginning to think you'd never ask. Bitte keine Sequenz ohne Ton jetzt. Danke. Das war's, Leute. Ein schönes, gar nicht mal so langes Abenteuer. Ich glaube, ich habe alles, was ich sagen wollte, während des LPs gesagt. Ich bin trotz aller Dinge ganz froh, es gemacht zu haben. Ich hoffe, ihr hattet auch trotz aller Dinge Spaß daran. Jetzt ist die Credits noch laufen, man weiß ja nie, ob irgendwas kommt. Aber sonst, falls nichts mehr kommen sollte, wünsche ich euch einen schönen Tag. Und viel Spaß bei möglichen anderen Projekten, wenn ihr Lust habt. Ich weiß noch nicht, was hier nachkommen wird, aber ich glaube schon zu wissen. Es wird ein bisschen was anderes sein. Aber da könnt ihr selbst entscheiden, ob es euch interessiert oder nicht. Und sonst gibt es ja auch genug andere Projekte. Ich danke euch auf jeden Fall fürs Zusehen. Für die, die bis zum Ende durchgestanden haben, trotz der technischen Fehlerchen. Danke auch dafür. Bis zum nächsten Mal. Bye bye.